kommt echt da zu Treppeln? Wer kommt echt da zu glöckeln? Der Lulu und der Robby haben noch keine Ahnung, was die werden erleben die Nacht. Ui, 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 ui. Ja, ein richtiges Samichlausen-Abenteuer werden die erleben. Sie haben noch keine Ahnung davon. Es ist nicht so eine ruhige Nacht. Obwohl der Schnee leislich auf die Strasse rieselt und der Fluss glitzert im schönen Mondlicht. Der Lulu und der Robby haben sich gemütlich im Bett gemacht. Sie haben noch ein bisschen gekuschelt und eigentlich wollen eine ruhige Nacht machen. Aber da tönt etwas. Tatsächlich. Da glöckelt etwas. Was ist echt das? Kuschelt der Robby und springt aufgeregt aus dem Bett. Hast du das auch gehört, Lulu? Der Lulu, der immer für ein Abenteuer zu haben ist, steht gerade auf. Ja, miau. Da klingelt etwas und bimmelt etwas. Das ist auch etwa das schönste Glöckli, das es gibt. Der schönste Glöckli-Klang, den ich kenne. Der Robby überlegt schnell und ruft näher. Das könnte doch die Glocke vom Samichlaus sein, der mit seinem Eseli in der Nacht die Kinder besuchen. Miau, komm, wir gehen schauen. Vielleicht ist er es wirklich. Vielleicht ist der da. Und der Lulu ist schon auf dem Weg zur Katzentür. Die beiden schlüpfen leislich raus, schleichen durch den Garten und laufen in Richtung Aare. Es ist eben die Nacht vom 6. Dezember. Und sie wissen, dass der Samichlaus mit seinem Esel nicht weit sein kann. Als sie um die Ecke biegen, entdecken sie ihn tatsächlich. Ein Esel steht ruhig unter einem schneebedeckten Baum und wartet. Und direkt daneben steht er, der Samichlaus, in seinem roten, langen, dicken Mantel mit seinem langen, weißen Bart, im Mondlicht. «Ho, ho, ho!» hören sie ihn. «Ich habe schon gesehen, wer da kommt in dieser kalten Nacht. Ha, ha, ha!» ruft jetzt der. Lulu und Robby wissen gar nicht, was sie machen sollen. Weit und breit ist niemand anders um. Mit wem redet er denn? Er muss doch nicht mit ihnen, oder? «Hey, ich habe euch schon gesehen. Ihr zwei, kommt doch!» Der Lulu und der Robby wagen sich fast nicht. «Das ist der Samichlaus, der hat mit uns geredet!» «Miau, ja, der hat mit uns geredet, das ist der Samichlaus!» Und nachher wagen sie sich tatsächlich, zu ihm zu gehen. Und der Samichlaus, der sieht so lieb aus. Und darum haben die gar keine Angst mehr. Sie wagen sich ganz nahe zu ihm her und sagen: «Samichlaus, wir haben dich wirklich gefunden!» «Miau, wir haben dich gefunden!» ruft der Lulu und der Robby begeistert. «Oh, ihr seid also die kleinen Freunde, die Helfer, von euch habe ich schon viel gehört und gelesen in meinem Samichlausen-Buch», sagt der Samichlaus lieb. «Kommt zu mir. Mein Esel und ich, wir sind auf dem Weg zu den Kindern in die Stadt. Wir bringen ihre Säckchen. Aber leider haben wir eben ein kleines Problem. Das Eseli ist so müde, dass er die Geschenke fast nicht mehr tragen kann.» «Miau, oh nein», sagt der Lulu sofort. «Vielleicht können wir ja helfen. Miau!» «Ja, was können wir denn machen?» fragt der Robby. «Wenn ihr mir helft, der Esel ein Stückchen zu begleiten, dann schaffen wir es sicher. Er braucht einfach ein bisschen jemanden nebendran, der ihm Gesellschaft leistet und ihm ein bisschen hilft.» «Miau, ja, das schaffen wir schon. Miau, miau», sagt der Lulu.
ich bin stark. Und der Robby, das ist ganz ein Liebe. Wir schaffen das schon. Miau. Wunderbar, dann gehen wir doch gerade los. Zusammen machen sie sich auf den Weg durch die verschneiten Strassen in die Stadt hinein. Sie gehen sehr schön der Aare an, vorbei an den Brückli und den schneebedeckten Häusern. Und dann Richtung aufwärts in die Stadt. Der Esel trottelt brav hinter dem Samichlaus her. Sein Sack ist voll Geschenke auf dem Rücken. Miau, wir müssen vorsichtig sein, wir müssen aufpassen. Der Weg ist rutschig, wenn es da raufgeht. Ich passe schon auf, sagt der Robby und hüpft fröhlich um den Esel herum. Plötzlich bleibt der aber stehen. Ein leisliches Klingelingeling hört man und der Esel schüttelt den Kopf. «Was ist los?» fragt der Robby besorgt. «Ja, er braucht jetzt eine Pause», erklärt der Samichlaus. «Kommt, wir suchen ein gemütliches Plätzchen. Kennt ihr eins?» «Miau, ja, da, gerade bei der Münsterplattform. Da heisst es schönes Plätzchen. Dort können wir ausruhen.» «Miau!» Und so kommen sie auf die Münsterplattform, wo sie gerade auf einer Bank sitzen. Und der Samichlaus holt etwas zu essen aus seinem Sack. Ein Rüebli für einen Esel und natürlich eine Überraschung für Lulu und Robby. «Sagt mal, was esset ihr am liebsten?» fragt der Samichlaus. Also, mein Mädchen isst am liebsten Pasta, Zöpfe und manchmal Gurken, erzählt der Robby stolz. Gekochtes Gemüse späut sie eben auch aus. Miau, und mein Bub liebt Schokokuchen, Mandelbärli und Mandarinli. Und Gemüse hat er gern, sagt der Lulu. Ja, und was essen denn ihr? Denkt das Gleiche wie unsere Kinder. Miau, ja, das Gleiche wie unsere Kinder. Miau. Mandarinli, sagt der Samichlaus. Da habe ich genau das Richtige für euch. Er zaubert ein paar saftige Mandarinli und eine Grittibänz führen. Habt ihr den auch gern? «Oh ja!» ruft der Robby begeistert und der Lulu auch gerade. «Miau, ja!» Im Chor singen sie das gerade und machen sich begeistert über die Leckereien her. «Oh, so, ich bin wieder fit. Oh!» ruft der Esel nach einem Päuseli. «Oh, wir gehen doch weiter, wir haben noch viel zu tun. Oh!» Und das Grüppli zieht weiter durch die Stadt, vorbei an den stillen Gassen und den leeren Brunnen. Es ist eine magische Nacht. In der ist nur der Samichlaus, sein Esel und die beiden Kuscheltierli wach. Auch scheint es so. Es ist ganz still und leer, weit und breit. Und als sie über die letzte Brücke über die Aare kommen, haltet der Samichlaus an. «So, meine kleinen Helfer, wir sind fast wieder bei euch daheim. Auf dem Marzilli-Brückli. Da kennt ihr ja den Heimweg. Ihr seid grossartige Helfer gsi», sagt er und zieht aus seinem Sack 2 kleine Schokifigürli. «Das ist für euch, als Dankeschön für eure Hilfe.» «Miau, vielen Dank, lieber Samichlaus», rufen der Lulu und der Robby glücklich. Mit einem lieben, freundlichen «Ho, ho, ho, frohe Weihnachten wünschen wir euch», verabschiedet sich der Samichlaus und führt sein Eseli in Richtung Tauhölzliwald. Der Lulu und der Robby, die gehen auch noch ein Stückchen mit, bis sie dann eben daheim ankommen. Dort gehen sie schnell über das Katzenstegli, durch das Katzentürli zurück ins Haus und zurück ins Bett.
und kuscheln sich müde in ihre Decke hinein. «Miau, was für eine Geschichte haben wir da erlebt», sagt der Lulu. «Ich hoffe, wir erleben bald wieder so eine.» Oder Robby geht in sein Bett und sagt, «Ich bin dabei.» und ginnet und schlaft sofort ein. Wer hätte je gedacht, dass die 2 kleinen Kuscheltierchen in der Nacht einem Samichlaus begegnen? Ihre Kinder jedenfalls nicht, weil die haben von all dem gar keine Ahnung. Sie schlafen friedlich in ihrem Bett und merken von all dem nichts.